Heute trinken wir auf die Zukunft mit einem Weinchen, das ich 16 Jahre in meinen Kellern aufgehoben habe. Ihr, auf die Zukunft. Ja, Hubert, auf die Zukunft. Prost, Prost, Prost auf das, was uns ein. Die Zukunft ist rosig, die Sonne und Schein. Die Hochzeit der Kinder, die Länder vereint. Prost, Prost, Prost. Ein herrliches Gewächs. Und jetzt auf das neue Heim. Neue Heim? Die Kinder brauchen doch ein Nest. Ein eigenes Nest, um ihre kleine Brut aufzuziehen. Was? Gewiss, gewiss, aber alles zu seiner Zeit. Natürlich, auf das Schloss unserer Kinder. Prost, Prost. Solch Schloss gibt es kaum. Von Gold und von Silber erglänzt jeder Raum. Ich gieße nur eine Tropflesglas, das andere war ja nur Schaum. Prost, Prost, Prost. Prost. Prost, Prost, Prost. Tempel! Untertitelung des ZDF, 2020